Wenn wir diese Fotos beschreiben, Bild beschreiben, dann lernen wir auch, also wie man diese Prüfung besteht. Also, wie beschreiben die Menschen Fotos, das könnten sie hören. Ja, das ist ja immer interessant, weil das Foto ist gleich, aber dann die Menschen verstehen, sehen anders da drin. Das ist sehr, sehr interessant. Das ist kreativ und ja, macht Spaß. Also, wer will damit beginnen? Bitte. Es gibt ja natürlich einfache Fotos, also vielleicht könnte man das verstehen, wenn nicht alle, mindestens ein oder zwei. Wer will beginnen? Haben Sie irgendwann solche Fotos beschrieben? Sie könnten einfach sehen, was bedeutet das Bild für Sie, oder Sie können einfach sagen, ich sehe hier einige Fotos, ich wähle dann Foto 1, also Sie sollten einfach ein Foto auswählen und dann einfach sagen, was Sie sehen. Also das ist kein Muss, dass Sie alles verstehen. Einfach beschreiben. Machen Sie eine kurze Bildbeschreibung, bitte. Ich versuche mal dort wirklich auf Foto 1 zu reagieren. Ja, bitte, gerne. Danke. Also auf dem Foto 1 kann ich so einfach sehen, es gibt viele Personen, eine Art Damen und auch vielleicht Flugzeuge, gibt es auch wir können auch ein Beispiel von Industrialisierung hier sehen. Gibt es Himmel, aber Himmel ist völlig mit dunkler Lüge. Das können wir sehen und das ist ein Beispiel von vielleicht Umweltverschmutzung. Auf dem Bild 1, das Bild 1 kann man mit Umweltverschmutzung vermuten und man kann auch sehen, dass es gibt viele verschiedene Häuser. Gibt es das Haus von reichen Menschen auch, die Häuser von den armen Leuten. Also so können wir hier sehen. Danke. Sehr gut. Sehr gut. Vielen lieben Dank. Also, Sie haben ja vielleicht auch dann diese alten Modelle von dem Zug gesehen. Das heißt dann vielleicht der Beginn der Industrialisierung, vielleicht 18. Jahrhundert oder sowas. Das sieht so aus, dass vielleicht Anfang und dann sieht man hier einige Bahnsteine. Ja, vielleicht ist das ein Industriegebiet und oben gibt es kleine Fabriken und es sieht wie Rauch, also Wolken. Am Anfang waren diese Fabriken vielleicht so angefangen, ja, und diese kleinen Häuser sind noch aber die Fabriken und ist das vielleicht oben rechts gibt es vielleicht einige Bergen oder im Hintergrund könnte man auch etwas Grünes sehen. Das ist vielleicht nicht grün total, aber dann vielleicht ein bisschen blau. Könnte das vielleicht einfach Himmel sein oder Meer. Meer ist auch blau. Ja. Oder könnte man was noch sehen? Würde noch jemand noch Bemerkungen machen? Erinnert das Foto an etwas? Oder Sie können einfach ein neues Foto auswählen. Unten gibt es auch eigentlich diese Fotos. Hier. Foto 6. Wer würde Foto 6 beschreiben? Was sehen Sie hier auf dem Foto 6? Ja, hallo, guten Morgen an alle. Heutiges Thema ist Bildbeschreibung, sehr interessantes Thema. Und wie kann man Bildbeschreibung machen? Das ist auch sehr wichtig. Wir können das sehen, in diesem Bild gibt es 6 Fotos, verschiedene Arten
Sorten von Fotos können wir sehen. Aber wichtig ist, wie kann man das Bildbeschreibung wagen? Wir können beginnen mit, was sehe ich, oder in diesem Bild sehe ich, oder das Foto sagt. Dann können wir auch sagen, dass in dem Bild gibt es zum Beispiel 6, 5, 4 Personen und was sie getrackt haben, das können wir auch sagen. Und was ist Hintergrund, was ist Vorgrund, was ist nach vorne, was ist links und was ist rechts. Das können wir auch sagen. Und dann zum Schluss können wir sagen, dass das Bild erinnert mich an etwas. Das können wir auch sagen. Zum Beispiel Bild Nummer 1. Das Bild erinnert mich an meine Kindheit. Das kann auch sagen. Das kann auch sein. Und wir können Bild sehen und wir können auch sagen, dann, wenn ich an diesem Person wäre oder an diesem Stelle wäre, dann würde ich das gemacht hätten. Das K2 auch wir benutzen beim Bildbeschreibung. Und Bild Nummer 6. In diesem Bild sehen wir so viele Sachen wie zum Beispiel Sofa, ein Dorf, ein Hemd, ein gelbes Hemd, und die Flowervase, die Uhr und ein Tisch ist da, was ein Geschenk auch ist da, und eine Grußkarte, ein CD, ein Klamotte, so viele Sachen, ein Die Tasche. Ja. Tasche ist auch da. Okay. So viele Sehr schon. Vielen lieben Dank, das haben Sie dann gut erklärt und dann haben Sie auch einige Tipps gegeben. Ja, Freunde, das ist wichtig, was gerade Shubham gesagt hat. Er hat gesagt, dass wir sollten einfach sehen, okay, und einfach nennen, was Sie gesehen haben. Und dann können wir auch dann das Foto in unterschiedlichen Orten teilen. Zum Beispiel, was liegt rechts, links, oben, unten. Oder hinten rechts, hinten links, vorne rechts, vorne links, also diese Weise. Oder etwas liegt in der Mitte, dann können Sie auch sagen, im Mittelpunkt steht etwas, in der Mitte steht etwas, in der Mitte sehe ich etwas. Okay, also dann sehen Sie die Menschen auch gleich, was sie eigentlich meinen. Zum Beispiel hier auf dem Foto 6, es gibt viele Sachen, okay? Es könnte vielleicht sein, dass man Geburtstag hat oder diese Geschenke bekommen hat. Ja, das könnte sein. Diese alle, Gegenstände sehen neu, nagelneu aus. Es gibt eine CD und diese alle sehen als Geschenke. Das sind die allgemeinen Sachen, die man normalerweise als Geschenk bekommt. Ja, meiner Meinung nach ist das ein Foto nach dem Geburtstag. Man hat diese alle Geschenke hier irgendwo einfach gelegt und jetzt will man ein nach dem anderen sehen. Vielleicht waren sie schon in bestimmten Verpackungen, aber jetzt hat man das ausgepackt. Sie sind alle Gegenstände sind jetzt draußen. Sie sehen so schön aus. Oder sehen Sie was hier? Hier kann man auch sagen, dass hinten gibt es einen Blumenstrauß. Hinten, okay? Hinten in der Mitte. So können wir sagen. Hier gibt es ein Geschenk noch, eine Packung. Das muss man noch öffnen. Aber CD ist ganz in der Mitte, kann man sagen. Oder Armbanduhr ist rechts. Oder kann man sagen vorne rechts. Vorne und rechts. Ja? Danke. Ja, nächste Person bitte. Sie können einfach ein Foto auswählen. Ich versuchte eigentlich unterschiedliche Fotos auszuwählen, damit wir das vielleicht einfach auswählen könnten. Wir alle sind Menschen und wir haben unterschiedliche Interessen. Okay, bitte schon. Du
Kann ich meine Meinung? Ja, gerne bitte. Hallo zusammen. Heute spreche ich über das Thema, das ein Bild 1000 Wörter oder Bildbeschreibung auf Deutsch. Das finde ich ganz aktuell und präsentes Thema zu sprechen, weil wir in Deutsch lernen und von A1 bis C1 müssen wir Bild schreiben. Ein bisschen lauter bitte. Ein bisschen lauter. Danke. Ja. Aber ich habe viel mal gesehen. Ja, das wäre besser. Ja. Das ist gut. Ich habe Ja. gesehen, dass verschiedene Leute haben verschiedene Denkweise und ein Bild hat tausende Wörter oder 1000 Meinungen. Klingt besser hier. Wenn wir ein Bild beschreiben, dann das ist egal, was können wir sehen. Nur unsere Denkweise funktioniert damals. Eine Person kann gleich Bild als andere Meinungen sehen und andere Leute mit anderen Meinungen sehen. Zum Beispiel, erste Bild zeigt uns, dass die Verschmutzung und Mobilität in Städten starten. Viele Leute können hier sagen, das ist eigentlich ein Bild, in dem die Leute von anderen Stadt oder anderen Land kommen. Andere kann sagen, dass die Lage von Industrieregionen in den Städten. Nach meiner Meinung, erste Bild zeigt uns die Industrieregion, in dem die Bürger und Mannschaft arbeiten. Ja, die arbeiten härter. Ja, die Arbeitskraft arbeitet viel. Das Bild zeigt uns auch Bergbau und so weiter. Das zweite Bild zeigt uns das Open Restaurant. Es gibt viele Leute da und sie genießen ihr Essen. Manche Leute können sagen, dass es gibt viele Lücke Stühle sind und weil die Leute noch nicht draußen essen, vertrauen und so weiter. Ja, auf dem dritten Bild können wir sehen, dass es gibt ein Ehepaar oder Lehrer oder Studentin oder Bruder oder Schwester. Sie machen eigentlich Essen und Bildung in Essen. Ja, hier können sehen, dass verschiedene Denkweise. Man kann sagen, dass der Mann unterrichtet die Frau bei Menschen oder man kann auch sagen, dass die Frau lässt den Mann zur Übung machen. Ja, und danke schon, das ist von meiner Seite. Ich habe nur drei Bilder beschrieben. Ich will andere Meinungen darüber hören. Ich bedanke mich bei Ihnen auf Ihre Aufmerksamkeit. Sehr schön, sehr gut haben Sie versucht. Wunderbar. Vielen lieben Dank für diese Bemerkungen. Also, wenn ich nochmals das Foto 1 sehe, diese Farben gefallen mir eigentlich sehr. Das ist ein Gemälde vielleicht. Also, das ist kein realistisches Foto. Das ist ein Gemälde. Und Maler hat das so bunt gemalt. Und es freut mich eigentlich, diese Farben ziehen uns an. Und besonders, also gelb sehe ich hier, blau, rot, gelb, grün und schwarz. Und schwarz, also kann man einfach sehen, aber trotzdem können wir sagen, dass das Gemälde beschreibt über Tag. Es ist hell, also im Allgemeinen. Das heißt, Tageszeit könnten wir hier merken. Und hinter fühlt man, dass es gibt Hügel oder Wiese. Einige Häuser gibt es da, aber dann diese Eisenbahn zeigt, das ist eine Industriegebiet. Also diese Farben gefallen mir sehr. Und hat man noch welche Bemerkungen? Sieht man etwas Besonderes? Hier gibt es nur 3 Menschen vielleicht. Ich kann nur 3 Menschen sehen. Ein Mensch steht, er ist vielleicht Chef. Er beobachtet, wie die anderen arbeiten. Er steht einfach und also still zeigt, dass er vielleicht Leiter ist. Er lässt die anderen arbeiten. Sie haben vielleicht, also es gibt bestimmte Gepäcke oder vielleicht gibt es ein Malgadi hier, okay? Und dann er beobachtet, ob das alles draußen kommt, er kontrolliert. Ja, bitte. Nächste Person.
egal welches Foto, wir wollen einfach etwas sehen. Wir sollten einfach sagen, es ist möglich, was wir gesehen haben, vielleicht haben die anderen gar nicht gesehen. Es ist möglich. Ja? Bitte. Bitte schon. Ja, wer ist dran? Hallo, guten Morgen. Ja, guten Morgen zusammen. Morgen. Ja, Sie haben richtig gesagt, das erste Foto geht um Industrialisierung. Vielleicht diese drei Menschen arbeiten im Tag oder während des Tages und das Gebiet ist wie ein Transportmittelsgebiet und vielleicht Sie machen etwas da, vielleicht Sammlung oder so etwas und Verarbeitung ist auch da im Hintergrund. Es gibt eine Fabrik und es gibt auch, kann man sehen, dass es gibt Industrialisierung Prozess im Hinter und auf dem Foto 3. Es gibt ein Paar oder kann auch sein, dass das ist eine Kochshow oder so etwas, wo man etwas beschreibt, wie kann man ein Rezept kochen und eine Frau hilft dabei. Und auf dem Foto 5, Ausschreitung. Es gibt eine Ausschreitung, wo viele Menschen gehen oder es gibt einen Protest nach meiner Meinung und auf dem Foto es gibt eine Kunst. Durch Gemüse oder Früchte, eigentlich einige Menschen sind sehr fähig oder begabt mit Gemüse zu spielen und sie machen unterschiedlichen Gesicht aus Gemüse oder so. So Foto 4 zeigt uns diese Kunst hier. Und auf dem Foto 2, es gibt eine Straße in der Nacht, wo ein Restaurant ist da und viele Menschen da sitzen und vielleicht etwas genießen. Tasten oder so, vielleicht essen auch etwas. Und auf dem Foto 6, ja, Sie haben schon gesagt, dass vielleicht nach dem Geburtstagpartei der Mann hat alles am Tisch gelegt und ausgepackt, was schon drin war und er hat diese Geschenke bekommen. So kann ich das vermuten. Sehr schön, sehr gut beschrieben. Also einfach, bitte sagen Sie einfach, was Sie sehen. Wir alle, ja, beobachten alles. Bitte schon, wer ist dran? Ich will auch über Foto 3 etwas sagen. Gerne bitte. Also, wenn ich auf die Foto 3 sehe, dann erinnere ich mich an meine Küche. Wie ich in der Küche auf ersten Mal etwas gekocht habe. Das war auch sehr schwierig. Meine Schwester hat mir erstes Mal vor vielleicht 6 Jahren mir geholfen, wie man genau etwas Köstliches kochen kann. Also in der Foto kann es so einfach sehen, gibt es 2 Menschen. Die sind in der Küche, einer ist der Mann und die zweite ist wirklich die Frau. Die beiden sind fröhlich. Das bedeutet, sie beiden können vielleicht gut kochen. Oder die Frau kann gut kochen und sie kann so einfach den Mann unterrichten. Also auf dem Foto 3 kann es auch so einfach sehen, dass der Mann lernt, wie man schneidet und die Frau unterrichtet. Aber warum habe ich so vermutet? Gibt es auch einen Grund. Also der Mann schneidet einige Gemüse, zum Beispiel diese Gurke. Und die Gemüse wie Gurke ist so einfach zu schneiden. Aber wir können auch so sehen, also auf dem Foto 3 links vor können wir sehen, von der Frau gibt es Zwiebeln oder auch einige andere Gemüse, die nicht so einfach zu schneiden sind. Und diese Gemüse wird von dieser Frau geschnitten, nicht von diesem Mann. Das bedeutet, die Gemüse, die sehr einfach zu schneiden sind, wird von dem Mann geschnitten und die Gemüse, die nicht so einfach zu schneiden sind, wird von der Frau geschnitten. Und ich kann auch eine Flasche von
also eine Flasche Wein da sehen, es liegt in ganz links vor, das können wir auch merken. Das bedeutet, dass in Deutschland, also trinken die Menschen in der Küche auch. Also während kochen, trinken sie auch. Das ist auch neu für mich. Also ganz hinter kann es auch einige Bäume sehen. Also sie sind auch in der Küche. Aber in Indien haben wir vielleicht fast keine Bäume in der Küche. Also das ist auch neu für mich. Und es gibt auch eine Kaffeemaschine hinter diese zwei Personen. Ein bisschen kann es das merken. Also das ist eine meiner Lieblingsmaschinen. Und in Indien haben wir keine Kaffeemaschine in der Küche, wir kochen selbst. Aber vielleicht die Deutschen kochen den Kaffee nicht selbst. Sie bekommen das sowieso von Kaffeemaschine. Und ja, das war alles für mich. Danke. Sehr gut, so kreativ können wir ja denken. Wunderbar, Rajan. Also, wenn ich das Foto 5 sehe, habe ich ja schlechtes Gefühl, das gehört vielleicht zu einem Krieg. Aber sie sind keine Soldaten. Sie sind vielleicht einfache Bürger. Also, sie haben so getragen. Also, diese Kleidungen machen sie ganz normale Menschen, aber keine Soldaten. Es könnte sein, dass, und das erinnert mich an Krieg zwischen vielleicht Israel und Philistin. Ich habe nie solche Fotos gesehen, aber dann, ich denke, dass Israel und Philistin, da wird manchmal auch, also in Siedlungen, also Angriffe, und dann plötzlich sind die allgemeine Menschen auf Straße und dann sie einfach fliehen hin und her, sich zu schützen. Das könnte es sein. Ja, Frau Sharma wollte was sagen. Bitte schon, gerne. Ja, das auch Foto 5, ja. 5 interessiert mich ja sehr. Darüber haben Sie darüber richtig gesagt, dass ja diese sind die Bürger einfach, sie wollen sich schützen, sie sehen sehr ängstlich daraus und sie laufen hin und zu und laufen sie, sagt man, hin und zu. Wie kann ich richtig das sprechen? Was haben Sie gesagt? Ja, भाग रहे हैं तो sie laufen hin und her, ja. Ja. Ja, und sie fühlen sich ja sehr ärgerlich oder wieso, gibt es viele Störung hier und das ist ein Bild, das sieht man aus, ja. Und jetzt komme ich zu dem ersten Bild und ja, hier können wir ein Dorf aus sehr lang von Hauptstadt gibt es ein Dorf und hier können wir ein sagt man Fabrik sehen, ja, und gibt es viele kleine Häuser oder können wir wie ein Warehouse, diese kann man für die Stufe oder von die Fabrik zu stehlen benutzt und gibt es einige Menschen und sie arbeiten für die Fabrik, ja, und sie kommen regelmäßig jeden Tag und sie arbeiten wieso, ja, können wir das ein Zug sehen, das ist eigentlich ein Engine oder ja für etwas Stufe von die Fabrik zu nehmen und für transportieren. Das bedeutet, ich meine das. Und
ja, die bunte Farben können wir hier einfach sehen. Und ja, das ist eine kleine Fabrik und das ist wie so. Und im zweiten Bild, mit zweiten Bildern können wir ja, viele Leute hier an der Straße. Es gibt ein Restaurant und eine Frau ist hier für die Leute zu servieren. Und das ist auch ein Szene von Nacht. Hier können wir Mond auch sehen. Und ja, das ist ein Szene von Nacht und das ist eigentlich Abend und Leute kommen hier für Abendessen. Das kann sein, das ist möglich. Im dritten Bild sehe ich ja, ein Mann und Frau und sie fühlen sich sehr jung mit Kochen und sie vorbereiten etwas, wie Gemüse und wieso, um etwas Besonderes zu kochen und sie fühlen sich sehr begeistert und sehr glücklich. Und wenn man so begeistert oder mit solche Freude kochen wollen, dann kocht er ja bestimmt besonders und das zeigt die beiden so und das kann sein, dass sie lernen voneinander und sie wollen kochen etwas zusammen und das kann möglich sein. Ja, können wir eine Weinflasche hier sehen und ja, alles in Ordnung. Kann man das sehen. Und im vierten können wir die Gemüse, die sind in einiger Ordnung hergestellt. Ja, in verschiedener Ordnung. Das kann nur nicht sehen. Aber diese sind die frische Gemüse und ja. Und das ist eine Kunst eigentlich, um so etwas zu dekorieren. Und ja, jetzt sechste Bild. Jetzt, ja, das war eine Party und über den Tisch können wir einige Geschenke sehen, ja, Blumenstraße und viele gepackte Geschenke und einige Karten auch. Und ja, das war eine Szene nach einer Party. Ist ja jetzt gerade haben die Leute gefeiert und das ist in Beziehung von dieser Party können wir dieses Bild sehen. Ja, das war alles von meiner Seite. Sehr schön, Frau Sharma. Sie haben ja richtig sehr gute Punkte ja gebracht. Also diese Foto 4 und 5 haben eigentlich für mich große Bedeutung. Die Foto 4 finde ich sehr lustig. Hier gibt es so viele Gemüsearten, ja, die wir im Alltag brauchen und nutzen. Aber hier sind diese Gemüse, eigentlich wenn Sie sehen 2 Pfeilen, dann verstehen Sie das besser. Diese beide Fotos sind eigentlich gleich. In Foto 4, diese beide. Ein Foto ist durcheinander. Also man kann sagen upside down. Okay? Sie sind verkehrt. Die Foto 1, da gibt es diese Gemüse einfach, Sie sehen das in einem Eimer oder so, in einem Pot. Ja, Topf sind diese Gemüse. Aber wenn Sie das also umgekehrt sehen, dann verstehen Sie, oh nein, das ist ein Gärtner. Gärtner hat 2 Augen, Nase und so sieht man das. Das ist sehr kreativ so gestaltet, dass man vielleicht ja ganz anders verhaftet wird. Und Foto 5 hat wirklich eine große Bedeutung für mich. Also das erinnert mich an Holifest. Warum denn Holifest? Also es gab eigentlich irgendwann, ich war Kind, vielleicht 15 Jahre alt, ich bin nicht sicher, also im 1994 oder 95. Damals habe ich irgendwann am Holitag
Also am Abend feiern wir, also machen wir Feuer als Holika Dehen. Aber an demselben Tag war es mit meinem Freund Tolla und wir haben einfach also Chakri oder diese Feuerwerke, wir wollten einfach anzünden und Ernte war da auch, Ernte, also Fassel, also das war alles da, ganz nebenan. Wir haben so beide genossen und wir wollten einfach also genießen, aber plötzlich gab es Feuer und diese Ernte, mein Gott, wurde angezündet. Dann kommen viele Menschen von meinem Dhani, also das unser kleines Dorf. Die Menschen sahen Feuer im Himmel und die alle kamen zum Retten. Und meine Familienmitglieder, alle waren so traurig. Also diese Menschen, wenn ich jetzt sehe, dann erinnere ich gleich, an diesem Tag waren auch so viele Menschen um das Feuer herum. Sie wollten etwas schützen mit Eimer und Wasser. Mein Gott, das war eine schlechte Zeit für mich. Und aber sie haben einfach viel getan und alles war leider vergeblich. Konnte nicht viel schützen. Ja, bitte. Jitendra will was sagen. Ja. Bitte. Ja, guten Morgen, Anala. Bin ich hörbar? Gut hörbar, bitte? Ja. Ja, bin ich hörbar? Ja, gut. Wir können schon hören. Hallo. Ja, da. So, ich wollte sagen, besonders diese Bild 1 und 2. Nach meiner Meinung, beide Bilder werden von einer Maler gemalt, glaube ich. Und er wollte beide Seiten von unserer Gesellschaft präsentieren. Einer Seite, wir haben eine Arbeiter von Lower Section unserer Gesellschaft und andere Seite wir haben reiche Leute, haben diese Party haben und diese Essen genießen. Und Weise diese gelbe Farbe werden benutzt. Hier ist auch zeigen uns, dass beide Fotos sind werden von gleichen Maler gemalt. Ja. Aha, interessant. Okay. Gut. Noch jemand? Wir versuchen und so lernen wir voneinander. Neue Ideen. Ja, bitte. Shubham. Ja, Bild Nummer 5. Als wir gesprochen haben über das Bild, das ist nicht ein festes Foto. Das ist ein Foto von... Ja, wer ist da? Entschuldigung, wer ist da? Jemand wollte was sagen? Hallo? Ja, ich will sagen. Okay, also nach Shubham. Shubham präsentiert jetzt gerade. Nach Shubham kannst du. Ja, bitte. Shubham, weiter bitte. Ja, das Bild erinnert mich an die DDR-Zeit, weil es gibt viele Leute, die vielleicht die Angestellte von irgendeiner Firma und die protestieren gegen die Regierung oder gegen für ihre Rechte, das kann auch sein. Und nicht vielleicht, eigentlich das ist Bild von 17. Juli Protest oder Aufstand in DDR. Das ist die Bild. Die Leute protestieren gegen die Regierung für ihre Rechte und die Protest wurde von der DDR-Regierung geschlagen. Und wir können sehen, dass die Regierung Smog eigentlich, wir können sehen, mit der Hilfe dem Smog die Protest reduzieren die von Regierung. Das ist der Bild von DDR-Zeit. Ja, sehr schön. Ja, gute Bemerkung, ja, natürlich. Also ein Foto kann uns an etwas erinnern lassen.
dass wir wissen nicht eigentlich, was mit dir passiert ist und sie wissen auch nicht, was also mit mir in Vergangenheit also gab. Also wenn wir sowas sehen, dann alles kommt in Erinnerung. Bitte schon. Noch jemand? Jetzt Pramod. Ja, hallo, guten Tag zusammen. Guten Tag. Ich heiße Pramod Kumar Chenni. Heute spreche ich über das Thema. Das Thema heißt ein Bild. Ich habe ein Bild und auf dem Bild sind 6 kurze Bilder auch da. Und Bild Nummer 1 ist vielleicht eine Arbeitsplatz. Und die Leute arbeiten da und ein Mann passt auf die arbeitenden Menschen auf. Und es gibt so viele kleinen Zelthaus da. Und eine Menschen ist auch da. Und Bild Nummer 2 ist vielleicht ein Restaurant. Und die Kellnerin servieren Kunden das Essen. Und es gibt so viele Tische im Restaurant. Und die Kunden essen das Essen. Und hier ist sehr ruhig. Und Bild Nummer 3 ist ein Paar. Und sie sind in der Küche. Und sie wollen etwas kochen. Deswegen sind sie in der Küche. Und sie sind sehr glücklich. Und der Mann schneidet Gemüse mit dem Messer. Und es gibt so viele Dinge in der Küche. Und Bild Nummer 4 ist die Gemüse. Und es gibt so viel Gemüse da. Zum Beispiel Zwiebel, Paprika und Radish, die Erbsen und so weiter. Und Bild Nummer 5 ist die Polizei. Und sie gehen vielleicht für den Krieg. Und sie ärgern sich darüber sehr. Und Bild Nummer 6 ist eine Party und es gibt so viele Geschenke auf dem Tisch liegen. Zum Beispiel das Geschenk, der Messer, das Buch, das Hemd, der Topf und die Pflanze und das Tisch und so weiter. Ja, das ist alles von meiner Seite. Danke schon. Sehr gut, Pramod. Also das ist wunderbar, dass immer mehr Menschen also mitmachen. Wir sollten das verstehen, dass niemand von uns hier ist perfekt. Deshalb treffen wir uns und versuchen etwas zu lernen. Okay? Also das ist wunderbar, dass du heute gesprochen hast. Wir sollten immer etwas sagen. Deshalb sind wir hier. Ansonsten macht das keinen Sinn. Also sehr gut. Sehr gut. Ja. Und du hast auch gut gesprochen. Wunderbar. Okay. Nächste Person bitte. Vielen Dank. Bitte schon. So lernen wir Deutsch. Also Übung macht den Meister. Klar. Noch jemand? Also, dieser Punkt war auch interessant. Subham hat vielleicht gesagt, dass die ersten 2 Fotos wurden von einem Maler gemalt. Die beiden Gemälde sind von vielleicht einem Mann. Und vielleicht hat er so gesagt, weil es gleiche Farben vielleicht also sehbar sind. Und in Foto 1 vielleicht beschreibt man über Tag und im Foto 2 Nacht. Ja, jemand wollte mitmachen. Rajan, du? Ja, bitte. Ja, also kann ich über Foto 4 etwas erklären? Sehr gerne. Es gibt vielleicht eine tiefe Bedeutung im Hintergrund. Das kann es so einfach vorstellen. Also linker Seite können wir so einfach sehen, dass das ein Eimer ist und gibt es viele Gemüse in denen. Und in rechter Seite können wir das so einfach sehen, dass das gleiche Eimer eine Person ist. Deshalb kann es das Bild mit einem Problem vorstellen. Denn jede Person hat einige Probleme und sie bleiben immer bei uns. Wir können diese Probleme nicht vermeiden. Aber die Auffassung, wie man diese Probleme lösen kann, wie man diese Probleme ansehen sollte, das können wir vielleicht ändern. Und das ist auch in diesem Bild. Die Auffassung hat vielleicht alles geändert,
Zuerst habe ich wie einen Eimer genommen, aber nach einiger Zeit, wenn ich meine Auffassung geändert habe, dann ist so einfach mit einem Bahn vermuten. Das gleich passiert mit den Problemen, die wir jeden Tag sehen. Also ich kann das mit einem Beispiel das besser erklären. Wenn ich eine Aufgabe um ein Auto zu parken habe und ich bin drin im Auto, dann vielleicht kann es nicht so einfach das Auto parken. Warum? Weil gibt es viele Autos herum und ich habe vielleicht viel Angst vor diesem Auto und ich kann das nicht sehr klar alles sehen und kann vielleicht nicht so einfach das Auto parken. Aber wenn ich das Auto von oben sehe und dann ich führe der Fahrer, dann du sollst jetzt links nehmen, dann sollen die rechts biegen, dann geradeaus, dann kann es vielleicht besser das Auto parken. Das Auto hier ist auch ein Problem oder auch eine Aufgabe. Das sollen wir vielleicht auf der richtigen Platz stellen. Aber wenn wir unsere Auffassung ganz ändert haben, dann können wir das Auto ganz einfach parken. Wie das Problem. Also wir sollten vielleicht das Problem mit aller Perception, alle Auffassung sehen sollten, dann können wir vielleicht diese Probleme so einfach lösen. Das ist vielleicht der Hintergrund oder die Bedeutung von dieses Bild. Ja, sehr gut, das könnte sein. Genau, richtig, sehr interessant. Gut. Auf dem Foto 2, vorne ist Licht, aber hinten gibt es Dunkel. Es ist klar, dass es Nachtszene ist. Es ist Nacht. Aber es ist vielleicht ein Foto von einer Stadt. Also in großen Städten sehen wir, also abends in der Nacht, Restaurants oder Hotels, das ist Restaurant vielleicht, also an Straße, die Menschen gehen und dann das Restaurant zieht sie an. Alles ist gut geordnet. Und wenn wir andererweise sehen, dann das Licht ist eigentlich unser Gesicht. Wir alle wollen unser Gesicht andere Menschen zeigen und Gesicht ist immer hell normalerweise. Oder wir versuchen unsere Beste. Wir wollen andere zeigen, dass wir sehr rein sind, wir perfekt sind, aber im Hintergrund gibt es vielleicht welche Probleme. Wir haben viele schlechte Gewohnheiten. Sie wollen wir immer verstecken. Sie wollen wir nicht zeigen. Okay? Und wir posieren immer positiv. Ja, vielleicht. Ja, noch jemand? Also Freunde, wenn Sie alle gesprochen haben, dann können wir auch schließen. Okay, wir hören dann auf. Will noch jemand weiter sagen? Manchmal nehmen wir ja solche Fotos auch für Bildbeschreibung. Das könnte uns auch helfen und dann wir ändern auch den Geschmack. Okay, alle schon gesprochen. Okay, vielen lieben Dank, Freunde. Das hat mir ja besonders Spaß gemacht. Das ist dann nicht jetzt, also Routine. Im Alltag machen wir das Gleiche, immer wieder das gleiche Theater, aber dann wir haben eine Pause und sehen was anderes und dann macht